Edgar Allan Poe Das ruhlose Tal Einst lächelte ein friedliches Tal, aus welchem die Leute allzumal gezogen waren in stürmische Fernen, nachdem sie zu den gütigen Sternen gefläht von ihrem adzurnen Türmen, die Blumen im Tal zu pflegen und schirmen, in deren Mitte den ganzen Tag das rote Sonnenlicht träge lag. Jetzt raschelt es durch diesen Ort, ruhlos, rastlos, in einem Pfad, alles zittert und schauert, bloß die Lüfter sind ganz bewegungslos. Ach, von keinem Winde geschaukelt, nicht vom leisesten Zephir umgaukelt, zucken die Bäume gleich den Fjorden in umnebelten, felsigen Norden. Ach, von keinem Winde getrieben, jagen die Wolken und zerstieben über den Feichen, die dort liegen, über den Lilien, die sich dort wiegen, die sich wiegen und neigen und schauern, über mystischen Gräbern trauern. Sie schauern ihre duftenden Seelen, zittern in immerwährendem Leide. Sie weinen auf ihrem weißen Kleide, schimmern die Tränen wie Juwelen.